In der Christnacht von Ottokar Kernstock Ein Bettelkind schleicht durch die Gassen. Der Markt lässt seine Wunder sehen, Lichtbäumchen, Spielzeug, bunte Massen. Das Kind blieb traumverloren stehen. Auf seufzt die Brust, die Leitgepresste, die Wimpern sinken, Tränen schwer. Ein freudlos Kind am Weihnachtsfeste, ich weiß kein Leid, daß tiefer wär. Im Prunksaal gleist beim Kerzenscheine der Gaben köstliches Gemisch. Und eine reich geputzte Kleine streicht gähnend um den Weihnachtstisch. Das Schönste hat sie längst, das Beste, ihr Herz ist satt und wünscht nichts mehr. Ein freudlos Kind am Weihnachtsfeste, ich weiß kein Leid, daß tiefer wär. Doch Gelds in Wahrheit zu entscheiden, wer des Erbarmens Preis verdient, Ich spräch das Ärmste von euch beiden, bist du, du armes, reiches Kind. Ende von In der Christnacht Gelesen von Karlsson Gelesen von Karlsson Gelesen von Karlsson Gelesen von Karlsson